Als Elena Hoffmann den jungen Mann im blauen Overall auf dem Parkplatz der Konkurrenz sah, gefror ihr das Blut in den Adern. Sie erkannte ihn sofort. Es war Marco, der Mechaniker, den sie vor 6 Monaten aus ihrer Familienwerkstatt entlassen hatte. Sie hatte ihn gefeuert, weil er immer zu spät kam, weil er unmotiviert wirkte, weil er dem Namen Hoffmann nicht würdig war. Und jetzt arbeitete er hier für ihre Rivalen, die ihr alle Kunden wegnahmen. Elena stieg mit einem triumphierenden Lächeln aus dem Auto. Sie wollte ihm in die Augen sehen, ihm zeigen, dass sie richtig gehandelt hatte. Aber als sie sich näherte, lächelte Marco mit einer Ruhe, die sie beunruhigte. Und dann kam der Besitzer der Konkurrenz, um ihr die Hand zu schütteln. Nur, dass es keinen Besitzer gab. Der Besitzer war Marco. Und die Werkstatt, die ihr Geschäft zerstörte, gehörte ihm. Wenn du bereit für diese Geschichte bist, schreib in die Kommentare, von wo du dieses Video schaust. Die Autowerkstatt Hoffmann existierte seit 50 Jahren im Herzen von Stuttgart. Sie war von Elenas Großvater gegründet worden, einem Mann, der in der Nachkriegszeit mit der Reparatur von Fahrrädern begonnen und schließlich einen der angesehensten Namen in der Automobilbranche Baden-Württembergs aufgebaut hatte. 3 Generationen von Hoffmanns hatten in dieser Werkstatt gearbeitet und dabei Geheimnisse des Handwerks und einen Ruf der Exzellenz weitergegeben, der unzerstörbar schien. Elena hatte das Unternehmen vor 2 Jahren geerbt, nach dem plötzlichen Tod ihres Vaters. Mit 34 Jahren fand sie sich an der Spitze eines Unternehmens mit 15 Mitarbeitern, Hunderten treuen Kunden und einer Last auf den Schultern, die manchmal unerträglich schien. Das war nicht das, was sie für ihr Leben geplant hatte. Sie hatte Betriebswirtschaft in München studiert, in einem internationalen Konzern gearbeitet und eine vielversprechende Karriere im Marketing aufgebaut. Aber als ihr Vater starb, hatte sie keine Wahl. Sie war die einzige Tochter, die einzige Erbin, die einzige, die den Familiennamen weiterführen konnte. Die ersten Monate waren schwierig gewesen. Elena wusste nichts über Mechanik, nichts über die Führung einer Werkstatt, nichts über die Welt, in der ihr Vater sein ganzes Leben verbracht hatte. Sie musste alles von Grund auf lernen, sich auf die älteren Mitarbeiter verlassen und Fehler machen, die sie teuer zu stehen kamen. Aber sie hatte es geschafft. Sie hatte das Unternehmen stabilisiert, die Kunden gehalten und den Ruf der Hoffmanns bewahrt. Oder zumindest glaubte sie das. Vor 6 Monaten hatte sie eine Entscheidung getroffen, die ihr damals richtig erschien. Es gab einen jungen Mechaniker, Marco Weber, der erst seit einem Jahr in der Werkstatt arbeitete. Ihr Vater hatte ihn kurz vor seinem Tod eingestellt und von Anfang an hatte Elena Zweifel an ihm gehabt. Marco war 26 Jahre alt, hatte ein Erscheinungsbild, das kein Vertrauen erweckte und eine Haltung, die Elena irritierend fand. Er kam oft zu spät, wirkte immer abgelenkt und verbrachte zu viel Zeit damit, mit Kunden zu plaudern, anstatt zu arbeiten. Die älteren Mechaniker verteidigten ihn, sagten, er sei gut, er habe Talent, ihr Vater habe ihn aus gutem Grund ausgewählt. Aber Elena sah nichts davon. Sie sah nur einen jungen Mann, der seine Arbeit nicht ernst nahm. Am Tag seiner Entlassung hatte Marco nicht protestiert. Er hatte sie mit diesen grauen Augen angesehen, die durch Menschen hindurchzuschauen schienen, hatte genickt und war wortlos gegangen. Elena hatte sich erleichtert gefühlt. Ein Problem weniger, ein Mitarbeiter weniger zu bezahlen, eine richtige Entscheidung für das Unternehmen. Aber jetzt, 6 Monate später, hatte sich alles geändert. Die Autowerkstatt Hoffmann verlor Kunden. Am Anfang nicht viele, nur einige, die nicht wiederkamen, ein paar abgesagte Termine. Aber der Strom wurde konstant, besorgniserregend, unmöglich zu ignorieren. Und alle Kunden, die gingen, landeten am selben Ort, einer neuen Werkstatt, die wenige Kilometer entfernt in einem Industriegebiet am Stadtrand von Stuttgart eröffnet hatte. Sie hieß Autotech Stuttgart. Und in 6 Monaten war sie zum Gesprächsthema der ganzen Stadt geworden. Sie boten innovative Dienstleistungen, wettbewerbsfähige Preise und ein Kundenerlebnis, das wie aus der Zukunft zu kommen schien. Sie hatten eine App zur Terminbuchung, ein Echtzeit-Tracking-System für Reparaturen und einen Wartebereich mit kostenlosem WLAN und Barista-Café. Es war alles, was die Autowerkstatt Hoffmann nicht war und nie sein würde. An diesem Maitag hatte Elena beschlossen, sich selbst ein Bild zu machen. Sie wollte verstehen, was Autotech so besonders machte, die Konkurrenz studieren und einen Weg finden, sie zu bekämpfen. Sie hatte sich elegant, aber unauffällig gekleidet, einen hellgrauen Hosenanzug, der sie wie eine normale Geschäftsfrau aussehen ließ, und war zum Stadtrand von Stuttgart gefahren. Als sie auf dem Parkplatz von Autotech ankam, fiel ihr zuerst die Struktur auf. Modern, hell,
mit riesigen Glasfenstern, die das Innere der Werkstatt wie einen Showroom zeigten. Es war das Gegenteil der Autowerkstatt Hoffmann mit ihren abblätternden Wänden und 20 Jahre alten Geräten. Das Zweite, was ihr auffiel, war der junge Mann im blauen Overall, der im Parkplatz ein Auto untersuchte. Marco Weber. Elena blieb einen langen Moment im Auto sitzen und beobachtete Marco durch die Windschutzscheibe. Er schien anders als in ihrer Erinnerung. Selbstbewusster, entspannter, als hätte er endlich seinen Platz in der Welt gefunden. Er bewegte sich mit einer Natürlichkeit, die er in der Autowerkstatt Hoffmann nie gezeigt hatte, sprach mit Kunden, gab anderen Mechanikern Anweisungen und verhielt sich in jeder Hinsicht wie der Chef. Aber das war unmöglich. Marco war nur ein junger Mann, ein mittelmäßiger Ex-Mitarbeiter, den sie klugerweise entlassen hatte. Er konnte nicht der Besitzer dieser hochmodernen Einrichtung sein. Es musste jemand anderen geben, jemanden mit Geld und Erfahrung, der ihn eingestellt hatte, nachdem sie ihn gefeuert hatte. Elena stieg mit einem triumphierenden Lächeln aus dem Auto. Sie wollte, dass Marco sie sah, dass er wusste, dass sie hier war und beobachtete. Sie wollte ihm zeigen, dass sie keine Angst vor der Konkurrenz hatte, dass die Autowerkstatt Hoffmann immer noch der wichtigste Name in Stuttgart war. Marco sah sie fast sofort. Seine grauen Augen ruhten auf ihr, und für einen Moment sah Elena etwas, das sie nicht deuten konnte. Überraschung? Belustigung? Etwas Komplexeres? Dann lächelte er, dieses ruhige, selbstsichere Lächeln, das sie immer irritierend gefunden hatte, und kam auf sie zu. Er begrüßte sie höflich, nannte sie Frau Hoffmann und fragte, was sie hierher führe. Seine Stimme war höflich, aber da war etwas darunter, eine Note von Ironie, die Elena wahrnahm, ohne sie definieren zu können. Sie antwortete, dass sie gekommen sei, um das berühmte Autotech zu sehen, dass sie so viel von dieser neuen Werkstatt gehört habe und verstehen wolle, was sie so besonders mache. Sie behielt einen professionellen, fast freundlichen Ton bei, als wäre die Entlassung vor 6 Monaten nie passiert. Marco nickte und bot ihr an, die Werkstatt zu zeigen, wenn sie wolle. Elena nahm an, neugierig das Innere dieser Struktur zu sehen, die ihre Kunden verschlang. Während sie gingen, erklärte Marco die verschiedenen Bereiche der Werkstatt. Es gab den Empfangsbereich mit Touchscreen-Displays, an denen sich Kunden selbst anmelden konnten. Es gab den Wartebereich mit bequemen Sofas, einer professionellen Kaffeemaschine und einer Glaswand, durch die man den Mechanikern bei der Arbeit zusehen konnte. Es gab die Arbeitsplätze, ausgestattet mit modernsten Geräten und computergestützten Diagnosesystemen, und es gab einen Bereich für Elektrofahrzeuge mit Ladestationen und spezialisiertem Personal. Elena hörte schweigend zu und versuchte, die Bewunderung zu verbergen, die sie trotz allem empfand. Alles, was sie sah, war genau das, was die Autowerkstatt Hoffmann hätte sein sollen, was sie hätte sein können, wenn ihr Vater in den letzten Jahren investiert hätte, anstatt an der Vergangenheit festzuhalten. Irgendwann näherte sich ein Mann in Anzug und Krawatte Marco mit Dokumenten zum Unterschreiben. Er nannte ihn Herr Weber und bat um Bestätigung einiger betrieblicher Entscheidungen. Marco antwortete kompetent, traf schnelle und sichere Entscheidungen und verhielt sich in jeder Hinsicht wie der Eigentümer des Unternehmens. Elena blieb abrupt stehen. Sie sah Marco an, dann den Mann, der wegging, dann die Werkstatt um sie herum. Sie fragte Marco, ob er der Besitzer von Autotech sei. Ihre Stimme zitterte leicht und verriet die Ungläubigkeit, die sie empfand. Marco sah ihr direkt in die Augen. Er bestätigte, dass ja, er der Gründer und Eigentümer von Autotech Stuttgart sei. Er hatte das Unternehmen vor 6 Monaten gegründet, direkt nachdem er von der Autowerkstatt Hoffmann entlassen worden war. Elena spürte, wie der Boden unter ihren Füßen bebte. Oder vielleicht war es nur ihre Welt, die zusammenbrach. An diesem Abend konnte Elena nicht schlafen. Sie lag stundenlang wach und dachte über das nach, was sie entdeckt hatte, versuchte zu verstehen, wie das möglich war. Marco Weber, der unmotivierte Mechaniker, den sie entlassen hatte, war der Besitzer der Werkstatt, die ihr Familienunternehmen zerstörte. Aber wie? Mit welchem Geld? Mit welcher Erfahrung? In den folgenden Tagen tat Elena, was sie vor 6 Monaten hätte tun sollen. Sie recherchierte. Sie sprach mit den alten Mitarbeitern ihres Vaters, suchte online nach Informationen und kontaktierte Leute, die Marco kannten. Und was sie entdeckte, verschlug ihr die Sprache. Marco Weber war nicht der unmotivierte, ambitionslose junge Mann, für den sie ihn gehalten hatte. Er war der Sohn von Thomas Weber, einem Unternehmer, der im Bereich erneuerbare Energien ein Vermögen gemacht hatte, bevor er vor 5 Jahren bei einem Autounfall ums Leben kam. Marco hatte ein beträchtliches Vermögen geerbt, aber anstatt davon zu leben,
hatte er beschlossen, seiner wahren Leidenschaft zu folgen, der Mechanik. Er hatte Maschinenbau in Aachen studiert, sich im Ausland auf Automobilsysteme spezialisiert und in einigen der besten Werkstätten Europas gearbeitet, um das Handwerk zu lernen. Und dann war er nach Stuttgart zurückgekehrt, in die Stadt, in der er aufgewachsen war, mit einem genauen Plan im Kopf. Er wollte eine andere Werkstatt eröffnen, modern die italienische Handwerkstradition mit technologischer Innovation verband. Aber bevor er das tat, wollte er verstehen, wie traditionelle Werkstätten von innen funktionierten. Deshalb hatte er sich bei der Autowerkstatt Hoffmann anstellen lassen, die als eine der besten der Region galt. Die Verspätungen, die Elena ihm vorwarf, waren keine Faulheit. Marco kam jeden Morgen früh, blieb aber auf dem Parkplatz stehen, um mit Kunden zu sprechen, ihre Bedürfnisse zu verstehen und Feedback zu sammeln, das sonst niemand interessierte. Die Zeit, die er mit Plaudern statt mit Arbeiten verbrachte, war in Wirklichkeit Marktforschung, Analyse der Kundenerwartungen, Studium der Konkurrenz. Die älteren Mechaniker der Autowerkstatt Hoffmann hatten es sofort verstanden. Deshalb verteidigten sie ihn, deshalb sagten sie, er sei gut. Sie sahen in ihm etwas, das Elena, verblendet von ihren Vorurteilen, nicht hatte sehen können. Als Elena ihn entlassen hatte, hatte Marco alle Informationen, die er brauchte. Er wusste, was in traditionellen Werkstätten funktionierte und was nicht. Er wusste, was die Kunden wollten, er kannte die Schwachstellen der Konkurrenz. Er hatte diese 6 Monate Arbeit genutzt, um den perfekten Businessplan zu erstellen. Autotech Stuttgart war am Tag nach seiner Entlassung entstanden. Marco hatte sein Geld investiert, die besten Fachleute eingestellt und eine Struktur aufgebaut, die seine Vision verkörperte. Und in 6 Monaten hatte er einen bedeutenden Teil des Stuttgarter Marktes erobert und Kunden genau der Werkstatt abgeworben, die ihn unterschätzt hatte. Elena entdeckte auch noch etwas anderes. Etwas, das sie mehr schmerzte als alles andere. Viele der Kunden, die die Autowerkstatt Hoffmann verlassen hatten, waren nicht von Autotech gestohlen worden. Sie waren gerettet worden. Die Werkstatt ihres Vaters hatte Qualitätsprobleme, die ihr niemand je gesagt hatte. Schlecht ausgeführte Reparaturen, nicht Originalteile, die als solche ausgegeben wurden, inakzeptable Wartezeiten. Die Kunden gingen, weil sie unzufrieden waren, und Autotech empfing sie mit dem, was sie verdienten. Elena sah sich mit einer schmerzhaften Wahrheit konfrontiert. Das Problem war nicht Marco, nicht die Konkurrenz, nicht der sich verändernde Markt. Gefällt dir diese Geschichte? Gib einen Like und abonniere den Kanal. Jetzt geht's weiter mit dem Video. Das Problem war sie selbst. Ihre Arroganz, ihre Unfähigkeit zuzuhören, ihre Überzeugung, alles zu wissen, nur weil sie den Namen Hoffmann trug. Sie hatte ein Unternehmen geerbt, aber nicht die Weisheit ihres Vaters. Und jetzt zahlte sie den Preis für ihre Anmaßung. 2 Wochen vergingen. Die Autowerkstatt Hoffmann verlor weiter Kunden und Elena schlief weiter nicht. Sie hatte alles versucht, Aktionen, Rabatte, Werbung. Nichts funktionierte. Die Kunden wollten etwas, das sie nicht bieten konnte, etwas, das über den Preis oder die Tradition hinausging. Eines Abends nach einem weiteren deprimierenden Tag traf Elena eine Entscheidung, die sie all ihren Stolz kostete. Sie fuhr zu Autotech und wartete auf dem Parkplatz, bis Marco aus der Werkstatt kam. Er sah sie und kam näher mit diesem ruhigen Lächeln, das sie inzwischen nicht mehr unterschätzte. Er fragte, was sie hier mache, ob sie etwas brauche. Elena sagte ihm die Wahrheit. Sie sagte ihm, dass sie das Familienunternehmen verliere, dass sie nicht wisse, wie sie den Kundenschwund aufhalten solle, dass sie verstanden habe, einen Fehler gemacht zu haben, als sie ihn entließ. Jedes Wort kostete sie Überwindung, aber sie sagte sie alle. Marco hörte schweigend zu, ohne sie zu unterbrechen, ohne sie zu verurteilen. Als sie fertig war, schwieg er einen langen Moment. Dann machte er ihr ein Angebot, das sie nicht erwartet hatte. Er bot ihr an zu helfen, nicht aus Mitleid, nicht aus als Großzügigkeit getarnter Rache, sondern weil die Autowerkstatt Hoffmann einen Wert hatte, den Autotech nie haben würde. 50 Jahre Geschichte, 3 Generationen an Kompetenz, einen Namen, der Stuttgarter Gemeinschaft etwas bedeutete. Marco erklärte, dass er nicht die Konkurrenz zerstören wolle. Er wolle das Niveau der gesamten Branche heben. 2 exzellente Werkstätten seien besser als eine und Stuttgart sei groß genug für beide. Außerdem gab er zu, dass er der Autowerkstatt Hoffmann etwas schulde. Dort hatte er die Grundlagen des Handwerks gelernt, dort hatte er verstanden, was die Kunden wollten, dort hatte er die Inspiration für Autotech gefunden. Elena wusste nicht, was sie sagen sollte.
Sie hatte sich auf Demütigung, Ablehnung, die Rache eines Mannes vorbereitet, der allen Grund hatte, sie scheitern sehen zu wollen. Stattdessen fand sie eine ausgestreckte Hand, ein Angebot zur Zusammenarbeit, eine zweite Chance, die sie nicht verdiente. Sie nahm an. Sie hatte keine Alternative. Aber es war nicht nur deswegen. Zum ersten Mal seit 2 Jahren sah sie einen Weg vor sich, eine Möglichkeit, das zu retten, was ihr Vater aufgebaut hatte. In den folgenden Monaten brachte Marco ihr alles bei, was er wusste. Nicht über Mechanik, die sie nie beherrschen würde, sondern über Management, Innovation und Kundenerlebnis. Er zeigte ihr, wie man die Werkstatt modernisiert, ohne ihre Seele zu verlieren, wie man Technologie nutzt, um den Service zu verbessern, anstatt ihn zu ersetzen, wie man den Kunden zuhört, anstatt anzunehmen, zu wissen, was sie wollen. Elena lernte. Zum ersten Mal, seit sie das Unternehmen geerbt hatte, lernte sie wirklich. Nicht mit der Arroganz dessen, der glaubt, alles zu wissen, sondern mit der Demut dessen, der weiß, dass er nichts weiß. 1 Jahr nach dieser ersten Begegnung auf dem Parkplatz von Autotech war die Autowerkstatt Hoffmann nicht wieder zu erkennen. Nicht physisch. Die Mauern waren noch dieselben, die Ausrüstung war modernisiert, aber nicht radikal verändert worden. Der Name an der Fassade war immer noch derselbe. Aber alles andere hatte sich geändert. Elena hatte ein Online-Buchungssystem eingeführt, aber die Möglichkeit beibehalten, anzurufen und mit einer echten Person zu sprechen. Sie hatte einen komfortablen Wartebereich geschaffen, aber die Theke erhalten, an der ihr Großvater vor 50 Jahren den Kunden Kaffee serviert hatte. Sie hatte computergestützte Diagnostik eingeführt, aber die Erfahrung der älteren Mechaniker gewürdigt, die ein Problem am Motorgeräusch erkannten. Die Kunden begannen zurückzukehren. Erst langsam, einer nach dem anderen, angezogen von den Neuerungen, aber beruhigt durch die Vertrautheit. Dann immer zahlreicher, durch Mundpropaganda, indem sie Freunden von diesem Ort erzählten, der das Beste aus 2 Welten vereinte. Die Zahlen begannen zu steigen, der Umsatz wuchs wieder, und zum ersten Mal, seit sie das Unternehmen geerbt hatte, spürte Elena, dass sie es schaffen würde. Die Kombination war erfolgreich. Kunden, die Innovation suchten, gingen zu Autotech. Die Tradition wollten, kamen zu Hoffmann, und viele besuchten beide je nach Bedarf. Die beiden Werkstätten waren nicht mehr Konkurrenten im traditionellen Sinne. Sie ergänzten sich, Teil eines Ökosystems, das die gesamte Branche anhob. Aber die größte Veränderung war in Elena selbst geschehen. Sie hatte Demut gelernt, gewiss. Sie hatte gelernt zuzuhören, ihren Mitarbeitern zu vertrauen, um Rat zu fragen, wenn sie etwas nicht wusste. Sie hatte gelernt, Menschen nicht nach dem ersten Eindruck zu beurteilen, den Dingen Zeit zur Entwicklung zu geben, Potenzial zu sehen, wo sie früher nur Mängel sah. Aber sie hatte auch etwas anderes gelernt, etwas, das sie nicht erwartet hatte. Sie hatte gelernt, Marco mit anderen Augen zu sehen. Der unmotivierte junge Mann, den sie entlassen hatte, hatte nie existiert. Er war ein Phantom gewesen, geschaffen von ihrer Arroganz, ihrer Voreiligkeit beim Urteilen, ihrer Unfähigkeit, über den Schein hinauszusehen. Der wahre Marco war jemand völlig anderes. Intelligent, visionär, großzügig auf eine Art, die sie nie zuvor gekannt hatte. Und gut aussehend. Das hatte sie immer gewusst, selbst als sie ihn verachtete. Aber jetzt konnte sie es zugeben, ohne sich schuldig zu fühlen. Sie wusste nicht, wann genau es passiert war. Vielleicht während einer der langen Abende, die sie mit der Planung der Wiederbelebung der Werkstatt verbracht hatten, mit Papieren auf dem Tisch und vergessen kalt werdendem Kaffee. Vielleicht während eines der vielen Telefonate, in denen er ihr Ratschläge gab und sie sich dabei ertappte, grundlos zu lächeln, das Gespräch über das Nötige hinaus zu verlängern. Vielleicht war es allmählich geschehen, Tag für Tag, ohne dass sie es bemerkte, aber jetzt wusste sie es mit Sicherheit. Sie hatte sich in Marco Weber verliebt. Es war ein beängstigender Gedanke. Er war 8 Jahre jünger als sie, er war ihr Ex-Mitarbeiter, den sie zu Unrecht entlassen hatte. Er war der Mann, der ihr Unternehmen fast zerstört hatte, bevor er es rettete. Es gab kein Szenario, in dem eine Beziehung zwischen ihnen Sinn machte. Die Leute würden reden, urteilen, 1000 Gründe zur Kritik finden. Und doch suchten ihre Augen ihn, sobald er einen Raum betrat. Und doch beschleunigte ihr Herz, wenn sie seinen Namen auf dem Telefon sah. Und doch waren ihre Nächte voller Gedanken, die sie niemandem zu gestehen wagte. Träume, die sie mit einem Lächeln und einer Leere in der Brust aufwachen ließen. Elena versuchte, diese Gefühle zu ignorieren, sich auf die Arbeit zu konzentrieren, sich einzureden, es sei nur Dankbarkeit für die Hilfe, die er ihr gegeben hatte. Aber Gefühle folgen keiner Logik,
und je mehr sie versuchte, sie zu unterdrücken, desto stärker wurden sie. Eines Tages lud Marco sie zum Abendessen ein, um die Ergebnisse der Autowerkstatt Hoffmann zu feiern, sagte er, um ihre Partnerschaft zu würdigen. Elena nahm an und versuchte, nicht zu viel in die Einladung hinein zu interpretieren, während sie den Herzschlag zu beruhigen versuchte, der ihr aus der Brust zu springen schien. Das Restaurant war ein kleines Lokal in den Weinbergen des Remstals, mit Blick auf die Hügel und einem Sonnenuntergang, der alles in Orange und Rosa tauchte. Marco hatte es ausgewählt, weil es das Lieblingsrestaurant seines Vaters gewesen war, der Ort, an dem sie jeden wichtigen Meilenstein gefeiert hatten. Elena wusste es nicht, aber Marco hatte seine eigenen Geheimnisse, seine verborgenen Gedanken, seine Gefühle, die er nicht zu gestehen wagte. Das Abendessen war perfekt. Sie sprachen über alles und nichts, über Arbeit und Leben, über Vergangenheit und Zukunft. Elena erfuhr Dinge über Marco, die sie nicht kannte. Seine Leidenschaft fürs Segeln auf dem Bodensee, seine Reisen nach Japan, um die Effizienz ihrer Werkstätten zu studieren, den Traum seines Vaters, etwas zu schaffen, das über sein Leben hinaus Bestand haben würde. Marco erfuhr Dinge über Elena, die er nicht erwartet hatte. Den Druck, die einzige Erbin zu sein, die Einsamkeit, ein Unternehmen zu führen, ohne jemanden, mit dem man die Probleme teilen konnte, das Bedauern, nicht mehr Zeit mit ihrem Vater verbracht zu haben, bevor er starb. Als das Dessert kam, war die Sonne untergegangen und Kerzen waren das einzige verbliebene Licht. Marco sah sie mit diesen grauen Augen an, die sie inzwischen kannte, und sagte etwas, das ihr Herz stehen ließ. Er gestand, dass er ihr nicht nur geholfen hatte, um die Autowerkstatt Hoffmann zu retten. Er hatte es getan, weil er nie aufgehört hatte, an sie zu denken seit dem ersten Tag, als er sie in die Werkstatt ihres Vaters hatte eintreten sehen. Er hatte es getan, weil er sie trotz der ungerechten Entlassung, trotz allem, nie hatte hassen können. Er hatte es getan, weil er sich in sie verliebt hatte, lange bevor sie sich in ihn verliebt hatte. Elena sah ihn an, unfähig zu sprechen, Tränen verschleierten ihre Sicht. Alles, was sie gedacht hatte, alle Zweifel, alle Ängste, verschwanden in einem Augenblick. Sie sagte ihm, dass sie ihn auch liebe, dass sie Angst gehabt hatte, es zuzugeben, Angst vor dem Urteil anderer, Angst, alles zu ruinieren. Aber jetzt hatte sie keine Angst mehr. Jetzt wollte sie nur mit ihm zusammen sein, was immer das bedeuten mochte. Marco stand auf, nahm ihre Hand und küsste sie unter den Sternen des Remstals. Es war ein Kuss, der nach Wein und Zukunft schmeckte, nach verziehenen Fehlern und unendlichen Möglichkeiten. In den folgenden Monaten wurde ihre Geschichte öffentlich bekannt. Die Lokalzeitungen begeisterten sich für die Geschichte der Werkstattbesitzerin und des Ex-Mechanikers, den sie entlassen hatte. Manche fanden es romantisch, andere skandalös, wieder andere einfach unglaublich, aber Elena und Marco kümmerte das nicht. Ein Jahr nach diesem Kuss machte Marco ihr einen Heiratsantrag. Er tat es in der Autowerkstatt Hoffmann, umgeben von den Mechanikern, die sie hatten verlieben sehen, an dem Ort, wo alles begonnen hatte. Elena sagte ohne zu zögern, ja. Die Hochzeit wurde im Stuttgarter Dom gefeiert, mit einem Fest, das zwei Welten zusammenbrachte, die unvereinbar schienen, die Eleganz von Elenas Kollegen und die echte Schlichtheit der Arbeiter beider Werkstätten. Es war ein perfekter Tag, die Krönung einer Reise, die mit einer ungerechten Entlassung begonnen und mit einer Liebe geendet hatte, die niemand hätte vorhersehen können. Und die beiden Werkstätten? Sie florierten weiter, Seite an Seite, geführt von einem Paar, das die wichtigste Lektion von allen gelernt hatte: Beurteile nie jemanden nach dem Äußeren, unterschätze nie jemanden, der scheinbar nichts zu bieten hat. Denn manchmal sind die Menschen, die wir wegjagen, genau die, die wir am meisten brauchen. Diese Geschichte lehrt uns, dass Arroganz der schlimmste Feind des Erfolgs ist. Elena hatte alles, ein etabliertes Unternehmen, einen respektierten Namen, treue Kunden. Aber ihre Unfähigkeit, über den Schein hinauszusehen und ihre eigenen Fehler einzugestehen, hatte sie an den Rand des Scheiterns gebracht. Sie lehrt uns auch, dass es zweite Chancen gibt, aber man muss bereit sein, sie zu verdienen. Elena hätte in ihrem Elfenbeinturm bleiben können, die Konkurrenz beschuldigen, sich einreden können, Opfer unglücklicher Umstände zu sein. Stattdessen wählte sie die Demut, wählte zu lernen, wählte sich zu ändern. Und sie lehrt uns, dass die Liebe kommt, wenn wir sie am wenigsten erwarten, oft von den Menschen, die wir am schlechtesten behandelt haben. Marco hätte allen Grund gehabt, sich zu rächen. Stattdessen wählte er die Großzügigkeit, wählte zu helfen, wählte zu lieben trotz allem.
Manchmal sind die Menschen, die wir unterschätzen, diejenigen, die dazu bestimmt sind, unser Leben zu verändern. Manchmal führen unsere größten Fehler zu unserem größten Glück. Wenn diese Geschichte dich zum Nachdenken gebracht hat, dann hat sie ihren Zweck erfüllt. Danke, dass du mit mir bis zum Ende dieser Geschichte gereist bist. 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 Geschichte gereist bist.